Hallihallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einem weiteren Video von Super Mario Maker 2. Ja, wie versprochen, machen wir heute mal etwas Neues, etwas etwas anderes, was es so auf dem Kanal noch nicht hat gegeben. Und zwar spielen wir heute im Multiplayer vs. Mode vom Super Mario Maker 2. Ja, ich bin echt gespannt, wie das wird. Das Online im Mario Maker 2 ist manchmal recht trashy, also einfach wegen der Verbindung. Aber hoffen wir doch einfach auf gute Verbindungen und schauen wir, was dabei rauskommt. Okay, Gegner werden gesucht. Ja, das geht auch ein Zeitchen. Okay, so wie es aussieht, haben wir nur einen Gegner gefunden. Wir spielen als Luigi und der Mario ist der Yosau. Defeat Bowser once and for all. Okay, let's go. Okay, die Verbindung ist gar nicht mal so schlecht. Damn it, was ist das für ein Level? Multiplayer ist es, glaube ich, nicht, weiß nicht, wie optimal. Oh, damn it. Okay. Geht auch am gescheit schon noch schnell Feuerblumen holen. Fuck, kann ich gar nicht. Ah, damn it, der hat den Schlüssel. Ah, okay. Er war Ender. So im Multiplayer Versus Mode finde ich das nicht so ein cooles Level. Wie soll das Ergebnis toll sein, wenn, what the fuck, wenn wir Boo geben? Ah, egal. Hoffen wir auf ein besseres Level. Okay, so wie es aussieht, geht es in der genau gleichen Kombination weiter wie vorher. Nur zu zweit. Versus irgendetwas 3. Sammle mindestens eine 10er Münze. Okay, wir haben Clear Condition. Ah, okay, I see. Okay, jetzt heisst es warten. Oh. Let's go, let's go. All skills. Come on. Okay, wir sind ein bisschen schneller. Damn it. Okay, wir haben ihn abgeschüttelt. Let's go. Let's go. Ich weiß nicht, warum, aber ich habe das Gefühl, ich muss den Block hier noch hitten. Hätte ich nicht müssen, okay. Let's go. Wir haben eine bündig abgeschüttet, würde ich sagen. Okay. Let's go, let's go. Er ist nie. Damit, aber ich darf gleich nicht zu fest irgendwie da das Gefühl haben, ich bin safe. Was? Okay. Irgendwie ist er raus. What the fuck? Warum ist er raus? Hat er seine Streak irgendwie behalten? Oh, okay, dann spielen wir das Level halt noch alleine fertig. Ist zwar doof, aber sieht so aus, hä? Damn it. Okay. Und jetzt? Ja, well, ist es doof. Ja, richtig schade, dass er raus ist gegangen. Ja. Mal, das war ein cooles Level gewesen, aber Abstimmung läuft von mir allein. Das Ergebnis ist trotzdem nur mit. What the fuck? Okay, schauen wir, was als Nächstes kommt. Okay, genau gleich wie vorher. What the fuck? Warum sind wir immer nur zu zweit? Versus the time. Ah, okay, so unter Wasser versus Level mit Precision. Kann ich nicht in die Pflanze reinkicken? Ja, das ist toxisch as fuck, aber egal. Let's go. Let's go. Okay, that's it. That's it! Wir warten noch auf ihn, oder? Ja, wir warten noch. Oh nein, shit! Damn it! Ich hätt's gehabt! Ich hätt's gehabt! Damn it! Ah, blöd, dass ich das nicht gesehen habe irgendwie. Okay, Gegnersuche läuft wieder. Damn, wieder nur zwei Spieler, what the fuck? Wahrscheinlich wieder genau gleich, oder? Okay, nein, wir haben jemand anderes, tatsächlich. Der Johann 9487. Okay. Welt 2, Level 1. Okay, aber auch wieder nice Verbindung, das freut mich. Okay. Haha. Let's go. Let's go! Catsuit, okay, Hammer Suit, nice. Checkpoint. 30er gotta catch 'em all, sogar im Versus Mode. Jesus, der war close gewesen. Okay, aber er ist noch nie, ne? Okay, und da ist schon das Ziel. Warten wir doch eine Runde. Wo ist Johann? Er ist schon wieder gestorben. Nice, okay. Ich tue ihn da echt zu barrikadieren. Wo ist Johann? Oh nein. Er ist schon wieder gestorben, okay. Okay, ich glaube, er kommt. Ja, er ist da. Oh nein. Okay. Wir sind nett und haben auf ihn gewartet. Ist eigentlich noch ein witziges Level gewesen, so. Und unser Rang steigt. Heute müssen wir jetzt mal beenden und suchen nochmal neue Gegner. Einfach in der Hoffnung, dass wir vielleicht mal ein bisschen mehr Gegner bekommen. Let's see. Okay, so wie es aussieht, haben wir das mal 3 Gegner. Yes. Und der Io Sau ist auch wieder dabei. Let's go. Almost SM Land. Ace, Ace. Oh, die Verbindung ist wieder nice. Bam, was für ein Start. No! Das hab ich gewollt. Dude! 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 Nein! Oh, schade. Darf doch nicht wahr sein. Darf doch nicht wahr sein. Okay, ich will jetzt den auch. Aber ich glaube, der ist eh schon over für mich. Aber dafür haben wir einen nice Song am Start. Ja, und dann warten sie nicht mal. Das ist ja mal ultra toxisch. Oh boy. Ja, das Level, das kann ich jetzt gar nicht so bewerten. Ich würde jetzt echt mittel sagen. Also als mässig. Damn it! Okay, wir sind wieder zu zweit. Und das mal mit dem Mario 291. Der, der vorher einfach ins Ziel ist. Also, wenn wir jetzt vor ihm sind, gehen wir eigentlich instant ins Ziel, Leute. Wir schiessen auf Warten. Ah, der ist schneller. Hey! Okay, nicht verkacken, dann schaffen wir das. Let's go! Also gar nicht das Carry. Und ein Mushroom. Oh Gott. Ja, warten wir gleich. Gehen wir mit gutem Beispiel voran. Let's go. Ja, so ein bisschen mehr Spieler wär noch lustig. Es war immer ein 1 gegen 1 gewesen. Ausser der eine, wo wir 3 hatten. Ja, mal schauen, wie viele Mitspieler das wir jetzt bekommen. Ernsthaft, schon wieder nur 2 Spieler? What the fuck, was ist los? Mach ein bisschen mehr. Hure Siech. Snow Caves. Okay, und unser Gegner hat eine Winstreak von 3 und die werden wir jetzt vernichten. Richtig böse. Bad. Richtig bad. Let's go. Oh, damn it. Ah, das ist schon wieder. Gut, 10er gotta catch 'em all, Leute. Wir sind ja gut im Voraus, von dem her. Checkpoint. Der Lag. Der Lag! Okay, und da haben wir schon das Ziel, oder? Ja. Come on! Ah, ist er runtergefallen? What? Ah, okay, das ist fucking Checkpoint. Okay, jetzt haben schon gemeint, er hat es gar nicht geschafft, what the fuck. Und wir haben somit seine Winstreak vernichtet. Ja, das war witzig gewesen. So, jetzt haben wir eine Winstreak von zwei Siegen in Folge. Mal schauen, ob wir das noch ein bisschen mehr pushen. Oh, nice. Wir haben jetzt schon drei Spieler im Pot. Könnte sehr gut sein, dass noch etwa 14 dazukommt. Könnte aber auch heissen, dass wir eine richtig shitty Verbindung haben. Okay, es ist bei drei Spielern geblieben. Wir haben Josau ist wieder da und Lennox. Okay. Und wir sind der Toad, yes. 1-1, but upside down. Okay. Oh, Jesus. Aber die Verbindung ist richtig spicy. Oh, Jesus. Oh. Okay, keine Fehler machen, dann kommt's gut. Let's go. Let's go. Nee! Damn it! Damn it! Er ist schon runtergefallen. Ah, so gut. Ich glaube, wir sind wieder erst. Ja, wir sind wieder erst. Oh Gott. Das Upside Down, das verwirrt nämlich manchmal hure, wenn man dann das Gefühl hat, man sollte gegen links gehen und dann drückt man rechts, wo... Aber das links-rechts ist ja nicht gespiegelt, nur einfach das Auf und Ab. Okay, we did it. Das heisst, zu warten. Okay. Ja, ich weiß halt nicht, eigentlich hätte ich gerne auf den letzten Spieler gewartet, aber ich weiß auch nicht, wie die Spieler hier sind. Es ist noch nicht, weiss nicht, wie ein höherer Rang und ich glaube, die sind einfach fuck it, ab ins Ziel. Das war lustig gewesen. Okay, als nächstes wäre doch cool, mal mit 4 Spielern, come on. Okay, leider, so wie es aussieht, ist es nur wieder ein 1 gegen 1 gegen Pooh Water. Okay, der hat Rang B und wir haben Rang C. Irgendein Klassiker aus Japan. Oh, wieder richtig tasty Verbindung. Was ist passiert? Aber ey, ah, das ist ein Title Screen Level. Ah, come on. Ha. Ich bin zuerst. Du kannst nichts. Er kann wirklich nicht. Let's go. Es ist... Ah nein, es ist ein verdammtes Rätsel. Aha. Du weißt schon, dass du Katze brauchst, Kollege. Oh, damn it! Haha. Jetzt bleibt nichts anderes übrig, als zurück eine Katze holen. Wobei, ich kann, glaube ich, einfach uns die ganze Arbeit erledigen. Das weiss ich jetzt. Ah, er kommt rauf. Oh, damn. Verbindung. Oh, no. Oh, no. Der Lag. Ah, oh, wüst. Wüste Sache. Nein! What? What the fuck? Ich glaube, wir hätten hier eine Katze gebraucht. Ah, vielleicht auch nicht. Nope, wir brauchen die Katze nicht. Sie sind nämlich da dort drüber geschoben. Let's go. Und Zehner gotta catch 'em all. Oh, damn it. Was ist mit der Tröde da? Nein, geht gar nicht. Okay, what the fuck? Ich sollte das Level ja kennen. Das ist schließlich das Title Screen Level. Nein! Nein! Ah, mal, der Schlüssel. Ja, eh. Aber er hat noch nicht den Schlüssel. Jetzt müssen wir nur noch herausfinden, wo die hure Tür war. Dort hinten. Let's go, let's go. Er hat keinen Stich. Ah. Damn it, das ist scheiße. Wo jetzt er runterkommt. No! Ah, das ist eben mit dieser Tür dort, die müssen wir jetzt irgendwie. Das ist nicht ganz einfach. Mal schauen, was unser Kollege macht. Dude! Wo bist du? Jetzt können wir nämlich eigentlich ihn die Arbeit erledigen. Aber braucht er auch einen Schlüssel? Nein, er braucht keinen Schlüssel. Kennt ihr nicht mal das Title Screen Level? Dude! Dude! Du kannst in die Tür kommen. No, Dude! Er checkt's nicht. Er checkt's effektiv nicht. Komm mit! Okay, vielleicht hat er es gecheckt, I don't know. Oh, und die Verbindung ist wieder sehr schön. Komm hier! Komm hier rein! Er kommt echt nicht. Doch, hier. Hier rein! Oh Gott. Leute, die Verbindung ist. Komm da rein, Dude. Komm. So. Jetzt gehst du für uns den P-Switch hitten. Du mach's. Come on, come on. Fuck, jetzt sieht er es wegen dem Lag. Hat er Zeit zum Überlegen, ob es eine gute Idee ist, den P-Switch zu hitten. Do it! Do it! Okay, ich gehe zu ihm. Ah, come on! Oh, Leute, der Lag ist richtig wüst. Richtig mühsam. Es langt nicht, das langt vor und hinten nicht. Es langt vor und hinten nicht. Nein, es langt nicht. Ah, Dude, geh echt einen huere P-Switch hitten, come on. Hey. Wie kann man einen noch immer auflöpfen? Wie geht das noch immer? Oh, what the fuck? Oh no! Scheiße. Okay, sad story though. Das Level war eh hart gewesen. Ja, jetzt muss ich es allein machen. Okay. Ah, damn it! Bin ich doch glatt auf den Home-Button gekommen. Oh, okay, immerhin haben wir jetzt schon drei schon wieder im Pot. Hätte wahrscheinlich so müssen sein, dass ich auf den Home-Button komme. Come on, noch einer mehr, das wär wirklich nice. Und nope, wir sind drei Spieler. Und der Io-Sau ist auch wieder da. Wir sind fast jedes Mal Luigi besitzen. Okay, irgendetwas aus Japan, kurz und knackig. Okay. Okay. Oh, Jesus, wie geht das noch mehr? Ha! They don't know how to do it! Let's go! Me first! Button mashing! Haha! Button mashing like a pro! Ah, mässig. So, da haben wir unsere verlorenen Punkte schon wieder zurückbekommen. Weiterspielen, let's go. Okay, sehr nice. Wir haben schon wieder drei im Pot. Come on. Noch jemand. Wir sind vier. Sehr nice, sehr nice. Und Rio ist auch schon da. Yay, let's go, let's go. SMB World. Welt 4, Level 3 Deluxe. Okay. Oh, ah. Oh nein. Oh nein. Oh. Ah, ist das grusig. Oh. Let's go! Okay, da haben wir wenigstens. Nein, da ist noch Luft drin. Hallo? Let's go! Weißt du, ob das langt? Oh Gott. Da, der geht auch noch ab. Ah, nein. Damn it. Neustart für alle. Ja, fix. Wie kann ich Nachrichten machen? Legen wir los. So. Oh, Hearts. Wer bin ich? Bin ich der Luigi? Nein. Okay, bin tot. Oh, ist das harzig. Okay, Toadette ist auch irgendwie noch runtergekommen. Oh, richtig wüst. Oh, mit Lag und Wind, Leute, das geht hure nicht. Oh, das langt, oder? Okay. Jemand ist raus und seitdem haben wir Top-Verbindung. What the fuck? Oh, nicht ganz Top-Verbindung. Das war hure close gewesen. Let's go! Ah. Sorry, boys. Okay, das war toxisch gewesen. Damn it. Ey, nee, aber sorry, der Lag. Einfach nur, weil das vorbeigeht. Einfach nur, weil das vorbeigeht, Leute. Ah. Mässig. Nur mit dem Wind wäre es eh noch hure risky gewesen, dort auf dieser Plattform zu bleiben. Dann noch mit dem Lag zusätzlich. Wow. So, okay, ich würde sagen, einen machen wir noch. Und dann ist schon mal genug für heute. Mal schauen, ob wir unsere Winstreak noch behalten können. Und es sind schon wieder drei im Pot. Damn it. Okay, und zum Schluss gibt es noch drei Spieler. Und mit meinem Homie, der Ios auch, immer dabei natürlich. Und der Nico 07, okay. Mario. Okay. Wieder eine crispy Verbindung hier. Ah, boy. Das ist toxisch gewesen, okay. Let's go. Ah, okay, that's it. Oh, sorry, boy. Ich weiß doch nicht, ob ihr auch wartet oder nicht. Ja, well, okay. Ja, okay, einen geben wir noch, Leute. Einen geben wir noch. Das war so kurz gewesen. Ja. Mässig. Okay, und ganz zum Schluss haben wir noch das 1 gegen 1 gegen unseren Homie, der Iosau. Where is the key? Oh nein. Sag nicht, das ist irgendein Hidden Block Level. Ah. Ich weiß gar nicht, wie kann man auflüpfen? Okay, let's go. Dann nehmen wir mal so einen Catboy. Oh, einem von denen wird es sein, oder? Oh, der Tinger ist der Key. Okay, I see. Tschüss, Boy. Hat er gecheckt, dass wir den Schlüssel haben? Oder wartet er jetzt einfach der Tinger noch? What the fuck? Da ist der Schlüssel. Okay, let's go. Und tschüss. Er wartet einfach. Ist das sein Ernst? Ist das sein fucking Ernst? Es ist sein Ernst. Er wartet echt steinhart. Oh mein Gott. Ich würde gerne wissen, wie man dort auflüpfen. Er ist die falsche Tür, er ist so... Aber es macht ja... Ah, oh, damn it. Das hätte man können überspringen auch. Damn it. Let's go. What the fuck? Komm, Bro. Hier Sau. Okay. Was macht er? Okay. Well, okay. Ah. Wow, ja, das war funny gewesen. Ja, ich glaube, das ist schon jetzt genug für heute. Es wird definitiv in Zukunft noch mehr Multiplayer Versus geben und die Gegner werden auch schwieriger, weil wir werden jetzt hier auch ein paar Mal aufsteigen im Rang. Ja, voll. Und ja, in 2 Tagen geht es jetzt zuerst mal wieder weiter mit Endlos Normal. Und hoffe, ihr seid dann auch dabei. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!